Warum gehen schwere Schiffe nicht unter? Jetzt pass auf. Das Geheimnis heißt Auftrieb. Ohne Auftrieb würde alles einfach untergehen. Wenn ein Schiff ins Wasser kommt, verdrängt es Wasser. Das ist der entscheidende Moment, hör gut zu. Das verdrängte Wasser drückt mit einer Kraft nach oben. Das ist der Auftrieb. Genau das hält das Schiff oben. Achtung! Wenn das Schiff zu schwer ist oder falsch gebaut, sinkt es trotzdem. Also immer aufpassen. Und jetzt weißt du, warum Schiffe schwimmen, selbst wenn sie tonnenschwer sind. Ist das nicht magisch?